Hallo alle zusammen, wenn haben Sie eine Ford und haben Sie Probleme mit der Automatikgetriebe, ja? Wir reparieren alle modernen Getriebe für Ford-Fahrzeuge. Also zum Beispiel, da ist zum Beispiel 8-Gang-Getriebe ab 2018, glaube ich, bei jeder Ford verbaut. Es gibt ein paar Unterschiede zwischen Getriebe, aber alle Dieselfahrzeuge haben jetzt diese 8-Gang-Getriebe. Ja? Es gibt schon ein paar Probleme, aber Probleme sind alle lösbar. Deswegen, wenn haben Sie welche Probleme, einfach sich melden, ja? Und dann, soweit bekannt ist das alte DSG-Getriebe, PowerShift, und dann gibt es noch Nachfolgemodell, das ist zum Beispiel 450, und dann gibt es Nachfolger 451. Reparieren wir auch. Wir haben unglaublich viele Ersatzteile, das ist zum Beispiel andere Getriebe, das ist unwichtig. Schauen Sie, da haben wir verschiedene Steuergeräte, Kupplungsscheiben, da liegt noch Steuergerät von PowerShift, das sind verschiedene Kupplungen. Reparatur ist tatsächlich nicht so teuer und orientiert sich schon, das wieder Getriebe instand setzen und weiter Auto zu behalten, weil Fahrzeuge sind schön, wird sowieso so wie Fahrzeuge wie S-Max werden gar nichts mehr verbaut. Deswegen viele entscheiden Fahrzeuge wieder zum Instand setzen und zu behalten.